Trett mi nìt ùff d'Éier. Es gìbt nur einer, Mann, du weischt es. Also weischt du, de Meeschter. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Der Schmutz, da liegt der Dreck. So, meine Hermanos. Ja. Wer ist dieser kleine Puto? Ey, ich mag den wirklich gerne, ja. Behandle den nicht so scheiße. Darf ich ihm einen Finger abschneiden? Nein. Ich bin sehr, Mann. Wir lassen ihn vorerst. Oh. Danke, Mann. Guck ihn an, wie er zittert, der Arme. Ja, wie eine kleine Bitch. Ich frage dich noch einmal, kennst du Candice? Nein, wer ist das, Mann? Candice Macheta, fit in your mouth. Ich weiß nicht. Ich hab noch nie so etwas Langes im Mund gehabt. Wie lange ist die Machete? Wir machen keinen Spaß. Hey, ja? pass mal Lord mit dem Wort, ja. Wir machen keine Spielchen hier. Das ist keine Spiel hier, ja? Sieht das aus wie ein Spiel hier? Nein, ich bin geistlich. Hast du keine Angst, oder was? Gar nicht. Hast du Ja, keine doch, Angst vor doch. uns? I'm so scared. Geh auf die I Knie. Want to go home to my Ja, mother geh and my auf deine family. gramsigen Knie, du Geh auf Grüße. die Knie. Okay. Aber Ja, man, sofort. Ja. Okay. Hör auf zu fluchen, bevor ich dich Geh verfluche. Sofort auf die Knie. Ah, fuck, warte. Was, fuck, was? Du schaffst das schon. Geh auf die Knie. Ja, es ist mittlerweile schwieriger geworden, Herr. Jetzt bleib, wo du bist. Okay, Mann. Und Ich sag Schnauze 5 halten. Zentimeter. Schnauze halten. Ja, wenn du mich die ganze Sache fragst. Schnauze. Wo bleibst du? Darf ich einen Finger abschneiden? Der labert mir zu viel. Nein. Nein, aber reiß ihm meinen Nagel ab. Hey, nein, ich hab die frisch poliert. Ein kleiner Nagel, komm schon. Nein. Nur ein nein. Kleiner Nagel. Komm. Hey, leg ein Wort für mich ein, ja. Aber die Nägel drauf. Obi, ich hab die frisch lackiert. Ja, der wächst wieder nach, halt die Fresse. Bro, okay, Mann. Danke. Es tut mir leid. Ah, Nimm den das hat Zeigefinger. Gar nicht wehgetan, oder? Ja, ich habe auch nicht gespürt auf den. Habe ihn während nur mit Zeigefinger berührt. Darf ich ihn abschlitzen, bitte? Du es nicht, ja. Nur einmal. Ich zittere schon vor Angst. Hey, Jungs, Mann. Wen habt ihr da mitgebracht? Ihr zwei. Auf die Knie hier, sofort. Neben euren Kollegen hier. Los! Ich denke, diese Leute haben viel Geld. Ah, Habt ihr schon geschaut, was sie in der Tasche haben? Habt ihr Schmuck dabei oder sonst wertvolle Sachen? Nein. Nicht weinen, es Also. kommt schon gut. Kommt schon gut, ja. Wenn du kooperierst, du kannst heute Abend nach Hause gehen. Vielleicht fehlt dir einen Finger, aber das ist nicht so schlimm. Hör auf zu weinen, Hör du auf zu kleiner Bub. winseln, du Hund, du Götte, du Kleine. Hat sich keine Angst, Mann. Setz sich mal an, Mann. Oh. Du sollst deine Schnauze halten. Wir haben heute ein kleines Spiel mit euch vor, ja? Wenn ihr gut spielt, kommt ihr nach Hause. Wenn ihr nicht gut spielt, dann fehlt euch mehr als einen Finger. Vielleicht die ganze Hand oder der Arm. Oh ja, ihr Putos. Das heißt, umso mehr ihr labert, umso mehr Finger fehlen euch am Schluss. Wenn ihr die Schnauze haltet, dann habt ihr sogar den Schwanz am Schluss. Dann könnt ihr zu einer Puta nach Hause gehen und ihr noch beglücken mit eurem Schwanz. Das Spiel beginnt jetzt. Einsteigen. In den Helikopter. Die Rest gehen mit Auto. Geht es euch gut? Braucht ihr etwas zu trinken oder zu essen oder eine Putte oder braucht ihr eine Million oder etwas? Oh, die Waren. Nein, alles Ja, zu Geld sage ich nicht nein. Das war natürlich ein Spaß. Ihr bekommt gar nichts. Wir machen nur Spaß, wir zählen die Wörter, damit ich die Finger abschneiden kann am Schluss. Wir machen das anders. Wir haben die Geiseln oben und wenn sie nicht kooperieren, schießen wir sie einfach oben runter. Ja, mach ein bisschen anders. Ja, aber. Ich denke, das ist ein guter Plan. Ja, aber wartet, dann lönt Geiseln. Man kann doch nicht aus Heli schießen. Na, erstens das und dann. Halt die Schnauze, Puto. Ja, die können ja rausspringen, aber die Cops wollen sie sehen, das ist das Problem. Schaut, Jungs, wir können es so machen, wir nehmen die wertvolle Geisel. Der Herr Kommandant, der bei euch hinten drin ist, täuschen wir gegen die Geisel da hinten. Okay, wir machen das so. Herr Kommandant, bitte einmal aussteigen. Und keine Faxen machen oder ich stich dich ab, hast du verstanden? Am besten wäre mir eigentlich gerade, wenn wir alle Geiseln da haben, weil man muss Geiseln nicht sehen, sonst dürfen sie machen. Ein anderes? Oh Mann, bist du ein Spaßverderber, mal ein bisschen etwas Neues, Mann. Alle immer Ja, das aber Gleiche, das Mann. das Problem Hey, ist- nein, Mann. Du kannst es ja nicht machen. Sonst kannst du ja keine zwei Forderungen machen. Kopf, Weil du aber musst sie müssen es ja glauben. Das heißt, sagst ihnen, wenn sie es so wollen sehen, komme ich oben runter halt. Oder so, Ja, keine Ahnung. das kann man probieren. Hey, Ja, wir haben das ganze Zeug. Diese Gringos, diese Putos. Immer diese 0815 verdammte Immer Hunde, diese Kacke, gleiche Kacke, Scheiße. Kacke, Scheiße, Mann. Sehe ich etwa aus wie Ken oder Barbie oder so? Scheiße. Scheiße, immer diese Putos. Wisst ihr nicht, ich habe eine tolle Idee mit Leute aus dem Helikopter ausschießen. Ja, mach doch. Ich habe diese Idee auch gefeiert, Hermano. Verdammt. Ja, dann mach das doch, ey. Verdammte Scheiße. Ich gehe oben in die Luft und rauche ein bisschen Marihuana, Mann. Scheiß auf euch. Ja, mach das. Die lassen das schon mal auf.